Hobbedere, Leit. Wir lussen den Busch mal widder fleißig trummeln. Es geht weiter bei Far Cry 2 Redux. Und wir stehen in Mike's Bar. Pass auf, Meister Josip. Steht wo so? Mir hat mal so ein Kerl ein Auto verkauft. Im Nachbarland, ist lange her. Ja und? Was ist ein Witz? Das Auto war Dreck, der letzte Schrott, also ist auch er ein Stück Dreck. Ja gut, der Josip und seine Witze. Lache kann dick drüber. Sie sind der Beste für den Job. Hey, haben Sie Zeit? Ich habe ein Problem. Ein Problem? Commander Davenport hat diese Versorgungskette organisiert. Ich habe ihm geholfen. Und? Wollte seine Jungs vom alten Fort aus lenken. Ist natürlich schiefgegangen. Seine Unterlagen sind immer noch im Fort, im Hauptgebäude. Wenn Sie sie holen, kann ich beenden, was dieser Idiot angefangen hat. Im Fort? Danke, Mann. Aha. Das wird eine neue Mission. Super. So, wie schaut aus? Es pisst ganz munter. Ja, pass auf, zwei Missionen. Auf der anderen Seite muss ich die Medizin holen. Und auf der anderen Seite zum Fort. Wo ist die Medizin? Links um. Scheiße. Ich tät mal sagen, wir fahren erst mal da auf, oder? Und holen die Medizin, bevor es mir ausgeht. Das war jetzt erst einmal zur Bushaltestelle. Wir fahren mit Bus, selbstverständlich. Ich mein, jeder Profi fährt mit Bus. Warte mal, rechts herum. Rechts herum durch den Acker. So, dann sind wir wieder in Pala. Wo ist der Bus meines Vertrauens? Da ist er nicht. Irgendwo war er. Da ist er, Manni. Jawohl. So, wir reisen wieder mal in den Norden. Hier, Dorfi. Dann da um mich. Pass auf, was macht das wieder? Es tröpfelt immer noch. Scheiße. Ich tät mal Schnupfen holen. Wobei, Malaria hab ich auch schon. Schlimmer kann's nimmer werden. Also wenn ich da so rumbreddelt, meistens ungesund. Weiter mal, zur Sicherheit. So, wir fahren jetzt querfeldein durch die Savanne mit Vollgas. Oh Gott. Über Stock und Stein. Was ist da unten? Da ein Gebäude, oder wie? Mir wurscht, gib Gas. Draufhalten. Oh, Scheiße. Sniper, wart langsam, du Depp. Alter, Ein Höllenritt. Wer ballert do? So, ich bin jetzt. Das is mei Meister. Möchtst du was? Bin ich awwer fort. Awwer hallo. Also irgendeiner schießt so scharf. Schärfer als die Polizei erlaubt. War das? War nix. Der Grundgütiger. Der Typ mit der Panzerfaust. Schießen tut der net, gell? Da renn ich lieber. Bevor er mich kalt macht. Also das schnell, gell? Da komm ich schon wieder vorbei. So, das war die Tankstell. Zum dritten Mal. Ich glaub, da sollt ich herziehen. Dann dürft da vorne irgendwo Cattle Sing kommen, gell? Die Rinderfarm. Die haben wir schon bereinigt. Und dann sind wir genau da vorne, oder wie? Praktisch. Die Luft rein. Im Moment schon noch, gell? Ändert sich aber manchmal schlagartig. Und da unten haben die eine Medizin. Habt die Storner? Wer ist da? Oh Scheiße, ich hab die Speyer gehabt. Bumm, nach hinten losgegangen. Ja, bitte, speier wieder rum, gell, ich Profi. Hol dich rundum. Aber hallo. Bumm, abwärts. So, die Abkürzung, jetzt heißt's. Kommt der zurück? Oder hab ich ihn abgehängt? Wo springt er? Wobei, ich will eigentlich in die andere Richtung, gell? Mach ich mal geschickter. Scheiße. Der Weg führt durch Kettle Sing. Wer blärt denn? Probleme? Keine, gell? Sein oder nicht sein? Wo da durch? Mit Vollgas? Ich glaub, da zerbrötelt's mich, oder? Der hat die schon genug. Die Buben sind nämlich auf dem Posten. Die Herrschaften, derf ich bitten? Der Frank ist bereit. Aber schleiche kann ich aa, gell? Wo sagt er dann? Fahrzeug? Nein. Fahrzeug doch. Da vorne ist er. Der dreht da kleine Runden, gell? Mit seinem Kumpel. Guter Mann. Der hat ein Loch im Kopf. Hat das was? Net, gell? Keinen Pfennig haben die. Außer Ripperl. Einen Schluck aus der Pulle, net, oder? Da haben sie ein Foto schön, einen Kartoffelsack drin. Da ist der Rundendreher. Ich schleich mich lieber. Alter, was sagt dann da rum? Nix vorhanden. Da sind wir da drin. War net die von davor, oder wie? Hey, Freunde! Die schießen scharf. Donnerdepp kommt net, oder? Mit seiner Karre. Zefix, hat er das Ding. Also der Schütze ist scharf. Das hab ich, Dominik. Der Wind des Todes weht um die Ohren. Alter, wir sausen hier da durch. Durch Feindesgebiet. Von wo schießt der Depp? Bumm, ich war da. Jemand Todessehnsucht? Dann soll ich sich vorstellen. Was sagst, wenn ich einheiz? Kommt meistens gut an. Sieht man was? Net, gell? Wo ist der Sniper? Ein Freund der Nacht. Wer? Jemand Damage oder wie? Der Volvo-Fahrer? Ja, du Penner. Da muss ich e bissel einheizen, gell? Gegen wen? Ich glaube, es sind vier. Da hat noch Feuer. Er muss hier sein. Brennt's? Es scheppert, jawohl. Also die Bude is geflogen. So, war er das oder wie? Und Steine haben die auch einen. Da drüben. Also, Burm, ich hol mir den Steen und bin ich fort. Vielleicht aber nicht. Scheiße. Dieser Depp. Also, jetzt haben wir zum Scheitern aufgelegt. Kann grad besser werden. Okay, da ist einer. Der Sniper-Depp. Seh nichts. Und? Aber der andere Trottel. Mittendrin war er da, gell? Hast du doch. Scheiße, ein Angriff! Scheiße, das geht nicht gut. Welcher Depp war das? Kann man das verraten? Schluss jetzt! Geh um ihn rum! Der ist hinter mir. Ich brauch Deckung, Mensch! Komm los, ab da! Ich glaube, es sind vier. Alter. Muss hier sein. Also, halt mal uns ernst. Die Rotburm. Aber diesmal ist er hin. Nach allen Regeln der Kunst durchlöchert. Freund der Nacht. Oder Literlauf. Du Depp. Ja und? Echt der Wurscht. So, warte mit der Vorstellung. Endlich. Zeit worden. Pass auf. Das fällt mir auf. Und jetzt kann ich vier Spritten tragen, jawohl. Im Grunde wollt ich grad bei Stundl. Wer findet sich unter mir? Jetzt hat der springe freiwillig von der Brück. Aha, da, Mann. Also die zwei Stundl haben wir hart erkämpft. Und wo ist jetzt der Depp mit der Medizin? Im Grunde bin ich schon vor der Haustür gestanden, aber da hat mich einer abgeholt. Was war das jetzt? Ich glaub, es donnert. Jetzt komm ich von der anderen Seite her. Na gut, tut mir recht, ey. Ich sag mir, der befindt sich da drin, oder? Der Mann der Medizin. Der mir die Drogen verkauft. Ja, reicht schon. Gibt's einen Grund, oder wie? Ja, Mann, die Entfernung. Hat doch keine Chance. Moment, da war noch einer. Der Mann, der sein Blut gespendet hat. Ganz unfreiwillig. Es klingt ein bissel dramatisch, wobei, freigeschalt, passt. Ich schau mal da rein, gell? Draußen ist es so windig. Bruder, wie schaut's denn aus? Ich habe Sie da draußen gesehen, vielen Dank. Die Transitpapiere, gute Neuigkeiten. Bringen Sie sie nach hinten. Kommen Sie rein. Wen bring ich nach hinten? Sie haben das Fieber. Meine Tochter auch. Wir haben die Arznei. Haben Sie die Reisepapiere? Papiere? Für die Kleinen tun wir das alles. Gott sei mit Ihnen. Also meine Drogen hab ich. Jetzt bin ich wieder versorgt, gell? Bis dann. Bis später. Alligator, wer ist das da? Der Mann, der sich Rambo nannte und erschossen worden ist. So, wir müssen rechts uff. Und ich bin jetzt, wo bin ich denn? Bei Kertelzing ungefähr. Ja, warte mal. Also der Weg, mein ich, wird weit.